liebe sie nicht mehr, sie behandelt mich wie Dreck. Früher liebte ich nicht so sehr wie sie, jetzt will ich nur noch weg. Sie meckert immer zu und quält mich bis aufs Blut. Ganz egal, was ich auch tu, sie findet es nicht gut. Sie ist ein wahrer Drachen, ein gemeiner und perfider. Ich muss dem ein Ende machen, doch ich sage immer wieder: Ja, Schatz, du hast natürlich recht. Ja, Schatz, ja, ich weiß, das war schlecht. Ja, Schatz, nein, ich möchte keinen Streit. Ja, Schatz, es tut mir schrecklich leid. Das kann doch gar nicht sein, ich meine nein und sage ja. Das war schon immer mein Problem, auch damals vorm Altar. Der Teufel soll sie holen, sie bringen mich noch ins Grab. Doch ein Freund hat mir empfohlen: Mensch, jetzt hack die Sache doch mal ab. Ja, genau, die Idee ist genial. Na warte, Frau, wenn du mich wieder mal mit deiner Spitzenzunge piesackst, hack ich die Sache ab mit der Axt. Und wenn du dann Reue beteuerst, zu spät, ich hol die Axt. Das war das letzte Mal, dass du rumzukeifen wagst, weil ich hab'n Beil. Ich will, dass du winselnd in dir zusammensackst, wenn ich vor dir stehe mit der Axt, weil du unentwegt an meinen Nerven nagst. Mit der Axt, weil du mich mit plumpen Plattitüden plagst. Mit der Axt, weil du alle meine Freunde mir verjagst. Weil die Axt das Einzige ist, das da noch hilft, wenn du mich fragst. Schneide dir ein Ohr ab. Ach was, papalapap, ich schneide beide ab. Ich schwinge guter Dinge meine Axt und singe, als ich mit der Klinge deinen Hals durchdränge. Ich treibe eine Kluft durch Luft und Speiseröhre, zertrenne Muskelstränge, wobei ich leise höre, wie schön dir doch im Nacken deine Knochen knacken. Doch genug der Worte, Taten warten. Ich gehe in das Bauhaus und suche mit Bedacht eine Axt für meine Frau aus und warte auf die Nacht. Ich schleich mich in ihr Zimmer, da liegt sie tief im Schlaf. Auf ihrem Bett wie immer und schlummert still und brav. Der Wind bläht die Gardine und ich freu mich gleich geschieht. Da sagt sie mit verschlafener Miene: Hör zu, hier zieht's! Ja, Schatz, ich mach die Türe zu. Ja, Schatz, dann hast du deine Ruhe. Ja, Schatz, ich brauch das Fenster zugemacht. Ja, Schatz, ich geh schon, gute Nacht. Naja, was soll's, hock ich halt Holz.